Hallo liebe Leute, ja es ist wieder Sonntag und Sonntag ist wieder Gedichtezeit. Es wird draußen schon ein bisschen wärmer und da machen wir heute ein bisschen wieder was fürs Herz, für die Liebe. Aber vorher möchte ich euch noch ein bisschen was vorstellen, habt ihr es eh schon gesehen, aber nur als Erinnerung, meine Bücher. Das erste Buch ist Der Traumtänzer, das habe ich ausgebracht 2006, habe ich mein erstes Buch rausgebracht. Das zweite Buch ist noch rausgekommen 2010, das heißt Einfach so, einfach so. Und das dritte Buch, wie gesagt, ist ein Doppelmoppelbuch, das heißt Für Herz und Seele und Dann ist Frieden. Da sind Liebesgedichte drin und auch Weihnachtsgedichte drin. Erhältlich sind sie natürlich bei mir, wenn ich vielleicht wieder mal Lesungen machen darf, oder sind erhältlich in der Buchhandlung Rosenkranz in Els und in der Buchhandlung Schmiedl in Krems an der Donau. Das liegt in der Stadt drin. Ich sage mal danke, dass es meine Bücher dort ein bisschen vertreibt. Sonst habe ich Eigenverlag, wenn ihr wollt, bitte per E-Mail bestellen. Meine E-Mail-Adresse ist ferdinand.smetana@gmail.com. Ja, braucht ihr nur schreiben, ich schicke euch gerne Bücher. Aber jetzt zum wichtigsten Teil heute, zu dem Gedicht, was ich euch heute vortragen werde, das heißt die Liebe. Liebe. Liebe ist wie ein Gefühl zwischen zwei Welten, wo nur die Regeln der Zärtlichkeit gelten, dort, wo es Hass gibt, nur sehr selten. Liebe ist wie eine Blume, die blüht, die Hoffnung und Zweisamkeit versprüht, die jeder Mensch in sich fühlt. Liebe ist wie ein angenehmer Duft, den verliebte Menschen schnuppern in der Luft und der uns zur Vernunft und Frieden ruft. Liebe ist wie ein Boot, das nicht sinkt in der Not, was die Liebe und die Hoffnung schont. Liebe ist wie du und ich. Ich liebe dich und du liebst mich und das Gefühl lässt uns nicht im Stich. Die Liebe gebe ich dir von ganzem Herzen. Sie soll dir Freude bringen und keine Schmerzen. Das meine ich ernst, ohne zu scherzen. Ich wünsche jedem solche Liebe, mit Liebe kann die Welt bestehen. Das ist immer mein Grundsatz, die Liebe gehört auf diese Welt. Und ich wünsche euch mit diesem Satz einen schönen Sonntag und wisst ihr, gesund bleiben.